Okay, Sohnemann, die ultimative Mutprobe. Ich wette, du traust dich nicht, auf dem Skateboard zu Krusty Burger zu fahren und wieder zurück. Und zwar nackig. Wie nackig? Volle Möhre. Aber dann sehen die Mädchen meinen Schnädel. Oh, ich verstehe. Dann trägst du ab heute den Titel Feiges Huhn auf Lebenszeit. Jeden Tag, wenn du aufwachst, wird es heißen Guten Morgen, Feiges Huhn. Und bei deiner Hochzeit singe ich... Morg, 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 morg. Ab jetzt mag ich Männer. Seht nicht dahin, wo ich hinzeige. Halt, im Namen der amerikanischen Brüderie! Bevor wir essen, lasst uns unserem Herrn danken für diesen appetitlichen... Penis! Für diesen appetitlichen Penis! Amen! Kleiner, niemand trägt gern Klamotten in der Öffentlichkeit, aber das Gesetz will es so. Mittagspause! Sie können mich doch nicht einfach hier stehen lassen! Ganz ruhig, wir haben hier einen Spielkameraden für dich. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Oh ha! Oh ha! Oh ha! Nelson Schatz, wo hast du nur gesteckt? Ha ha! Ha ha! Oh ha! O ha ha!